Mein heutiger Gast ist Head Key Clients und Corporates und Mitglied von der erweiterten Geschäftsleitung bei der SMZH. Herzlich willkommen, Raphael Sütsch. Hallo Melanie. Raffi, du verantwortest bei uns auch das Real Estate Advisory mit der Vision, Immobilienberatung neu zu definieren. Was ist da damit gemeint? Inwiefern definieren wir Immobilienberatung neu? Wir bei der SMZH sehen Immobilien vor allem als langfristige Investments. Neben der klassischen Finanzierungsberatung, die wir machen, berücksichtigen wir vor allem steuerliche, rechtliche und auch wirtschaftliche Aspekte. Was kann man sich darunter vorstellen? Wir tun zum Beispiel auch nach dem Kauf nicht nur die klassische Abwicklung begleiten, sondern tun auch die langfristige Optimierung vom Portfolio analysieren und übernehmen auch gerade die Verwaltung von diversen Liegenschaften. Also eigentlich voll umfassend oder sehr umfassend. Wenn ich jetzt aber eine Immobilie erwerben will, werde ich sehr schnell mal als allererstes mit der Finanzierung konfrontiert. Worauf muss man bei der Finanzierung achten? Ja, die Finanzierung ist mittlerweile ein sehr komplexer Prozess geworden. Es gibt 4 zentrale Punkte, die bei einer Finanzierung entscheidend sind. Das ist erstmal Tragbarkeit. Das heisst, was bedeutet das? Dort geht es vor allem darum, die monatlichen Kosten zu analysieren und schauen, kann ich mir die Immobilie überhaupt leisten. Der zweite essentielle Punkt ist der Eigenmitteleinsatz. Dort profitiert man von deutlich besseren Konditionen, je mehr Eigenmittel man in die Finanzierung hineinbringen. Und das dritte ist die Festlegung von einer langfristigen Finanzierungsstrategie. Das ermöglicht vielen Kunden oder Hausbesitzer, Dutzende von Franken auch zu sparen und sind langfristig abgesichert. Wenn ich Finanzierung höre, denke ich sehr schnell auch an die Bank. Würde auch meinen ersten Schritt gerade zu der Hausbank machen, ist das der richtige erste Schritt? Nicht zwingend. Es ist natürlich die nagelvollste Lösung, zur Hausbank gehen. Wieso? Man kennt sich bereits, der Kunde hat vielleicht schon eine Finanzierung abgeschlossen und kann von bestehenden Konditionen profitieren. Heutzutage ist es leider so, dass viele Banken durch die ganzen regulatorischen Vorschriften sehr schnell auch ihre Richtlinien ändern. Kunden vergeben sich so aber auch die Möglichkeit, Alternativen zu prüfen und vor allem hier vielleicht von besseren Konditionen oder anderen Möglichkeiten zu profitieren. Darum ist meine Empfehlung auch hier ganz klar, die Hausbank soll man nicht aussen vor lassen, aber die Prüfung von möglichen Alternativen ist in meinen Augen entscheidend für sich selber die bestmögliche Lösung auch zu finden, die langfristig für ihn auch stimmt. Jetzt haben wir gerade von der Bank geredet, Hypothek. Ist das die gängige und die einzige Finanzierungsquelle oder gibt es da auch andere Möglichkeiten? Also auch heute im 2025 ist es immer noch so, dass Banken über 90% von der Hypotheken vergeben. Daneben haben sich aber in den letzten Jahren vor allem Versicherungen und Pensionskassen als weitere Player am Markt etablieren können, die mittlerweile gleich schon einen signifikanten Anteil an dem ganzen Markt können abdecken. Und daneben gibt es dann noch private Investoren, die von Interesse können sein, oder auch Family Offices. Was auch immer mehr aufkommt, sind sogenannte Arbeitgeberdarlehen, wo der Arbeitgeber den Kunden oder beziehungsweise ihren Mitarbeitern ermöglicht, Hauseigentum zu erwerben, indem sie denen ein Darlehen vorschiessen. Das ist ja sehr breit. Wissen das Kunden, wenn sie zu dir kommen, oder wann kommen Kunden typischerweise zu dir und welche Hilfe suchen sie dann genau? So typischerweise kommen die Kunden zu mir, wenn sie kurz vor dem Abschluss von einem Hauskauf oder einer Transaktion stehen. Vielen ist eigentlich auch gar nicht bewusst, dass es neben den Banken noch wirklich spannende andere alternative Finanzierungsquellen gibt, aber kommen zu einem Zeitpunkt halt auch zu uns, wo es so sehr sportlich ist. Wieso ist das nicht der optimale Weg? Sehr oft ist, wenn man unter Zeitdruck ist, hat man weniger gute Verhandlungsbasis. Das heisst, man profitiert vielleicht nicht von den besten Konditionen, muss jetzt sofort abschließen und hat vor allem keinen Vergleich. Das ist in dem Moment, also musst du den Kunden vor allem auch aufklären in dem Moment, was so alles Möglichkeiten sind, oder ist es dann mehr, okay, wir sind im Zeitdruck, der spielt eine Rolle und jetzt sind wir wirklich da, möglichst eine erfolgreiche Abwicklung zu gewährleisten? Aufklären ist vielleicht das falsche Wort. Es geht eigentlich mehr in aufzeigen, dass es neben der klassischen Bankfinanzierung auch Alternativen gibt. Wie ich vorher erwähnt habe, ist aufgrund des Zeitdrucks das einmal gar nicht möglich, weil bei den alternativen Kapitalgebern vielleicht noch ein bisschen mehr Prüfungsaufwand am Anfang vorhanden ist, weil man den Kunden noch nicht kennt, weil man das Projekt noch nicht kennt. Und die Zeit fehlt einem halt je nachdem, wenn man ein Objekt jetzt will erwerben und irgendwelche Timelines muss einhalten. Und wenn du jetzt so wünschen könntest, also der Wunsch kommt, wann kommt der zu dir?
Ich werde das in einem Wunschszenario ausmalen, wäre es so, dass ein Kunde mit genug Vorlauf zu uns kommt, ich mit ihm in einem ersten Schritt mal das Projekt analysieren kann, mit ihm gemeinsam eine Strategie festlegen und im Anschluss für ihn die bestmögliche Lösung auch präsentieren. Und da geht es nicht immer darum, der günstigste Zinssatz oder die bestmögliche Belehnung, sondern sehr oft ist Flexibilität ein wichtiges Thema. Und durch das haben wir natürlich eine viel bessere Verhandlungsposition, wenn wir ein bisschen Vorlauf haben und nicht unter Zeitdruck innerhalb von ein paar wenigen Tagen das abschließen. Gibt es grosse Unterschiede zwischen Personen, die zum allerersten Mal eine Immobilie erwerben und denjenigen, die doch schon vielleicht das ein oder andere Objekt in der Vergangenheit erworben haben? Ja, da gibt es einen Unterschied. Vor allem bei Immobilienkäufern, die das erste Mal machen, sind sich gar nicht bewusst, was alles braucht, um so eine Transaktion über die Bühne zu bringen. Viele denken immer nur, okay, ich hole meine Bank finanzieren, damit es sich erledigt. Was aber alles noch nach- oder auch vorgelagert ist, haben sie gar nicht irgendwo auf dem Radar. Und da ist es natürlich hilfreich, wenn sie auch da zeitnah zu uns kommen, um mit ihnen auch das ganze Prozedere durchspielen können. Wie viel Zeit man braucht, für die einzelnen Schritte auch umzusetzen. Jetzt haben wir uns ausführlich über den Immobilienkauf unterhalten. Was ist, wenn ich eine Immobilie verkaufen will? Bin ich dann auch bei der SMZ-Haus an einem richtigen Ort? Selbstverständlich. Wir bieten neben dem Kauf und der Finanzierung auch den Verkauf an. Und dort legen wir unseren Fokus vor allem auf eine finanzielle und strategische Perspektive. Wir gehen nicht zwingend an und sagen, der höchste Kaufpreis ist der beste, sondern wir machen eine fundierte Marktanalyse, dann nachher mit dem Kunden gemeinsam eine Verkaufsstrategie definieren und dann im letzten Schritt am Markt rausgehen, um zu schauen, okay, wie ist überhaupt die Nachfrage nach dieser Immobilie. Die Theorie die Praxis hat bestätigt, dass unser Vorgehen eigentlich sehr zielführend ist und wir durch das auch sehr zügig in einen ansprechenden Rahmen die Finanzierungen oder die Käufe über die Bühne bringen. Bin ich gut beraten, wenn ich verkaufe, wenn ich einen langen Zeithorizont habe? Oder sagst du, irgendwann muss man auch das Ende setzen und das Projekt einfach durchbringen? Also das hängt immer von den persönlichen finanziellen Verhältnissen oder auch von den Ambitionen ab. Wenn jemand, der nicht unter Druck ist tendenziell in einer besseren Position als jemand, der unter Druck muss verkaufen, weil er irgendwie etwas sonst noch muss begleichen oder Liquidität braucht. Auch da, je mehr Vorlauf das man hat, desto entspannter kann man die Geschichte angehen und desto eher erzielt man auch die bestmöglichen Konditionen. Wir kommen so langsam ans Ende von unserem Gespräch. 2 abschliessende Fragen habe ich aber noch. Was ist mit deiner Erfahrung, die du hast, so der häufigste Fehler oder vielleicht auch Versäumnis, den man macht beim Immobilienerwerb? Also der häufigste Fehler in meinen Augen ist, dass man das erstbeste Angebot annimmt. Man tut keine Vergleiche einholen, man schließt einfach ab und merkt eigentlich erst im Nachhinein, oh, vielleicht wäre es gar nicht so von Nachteil gesehen, oder von Vorteil gesehen, wenn ich vielleicht noch ein zweites Objekt oder eine Alternative eingeholt habe und das Ganze auch ein bisschen in Ruhe über die Bühne gebracht hat. Und abschliessende Frage, gibt es vielleicht auch so ein bisschen einen Geheimtrick oder Tipp, wenn es um Immobilienkauf geht? Das kann ich eigentlich ganz einfach beantworten, die SMZ kontaktieren. Wunderbar. Danke vielmals, Raphael, bist du da im Gespräch gewesen.